Ich habe euch einen Text über Liebe mitgebracht. Und es ist wichtig, dass ich vorher sage, dass ich in dem Text rappe, so wie es vorhin auch schon war, weil ich kann nämlich tatsächlich wirklich gar nicht rappen. Und wenn ihr dann denkt, was ist das denn, dann ja, das soll rappen sein, aber wahrscheinlich sage ich vorher auch noch, dass ich jetzt rappe, von daher war das dumm, aber ist egal, ich fange einfach mal an. Mein Text heißt Herzschlag. Mein Herz schlägt mir auf den Magen, ich kann das ganze Liebesgetue hier kaum noch ertragen. In dem einen Moment singt mir mein Herz die schönsten Lieder und im anderen sinkt mir mein Herz in die Hose nieder. Ja, ich weiß nicht, wen oder was ich gerade vermisse, aber ich glaube, ich bekomme bald einen Bänderriss, so sehr wie ich mich danach sehne. Bänderes Sehne? Okay. Ja, alle um mich rum haben Partnerschaften, doch ich frage mich, wie sie es nur zu einem Partner schafften. Und jetzt kommst du auch noch und sagst, es ist jetzt nun wirklich Zeit. Ich meine, ich bin jetzt ja auch schon Mitte 20 und mein Körper geht auch langsam in Mittelmäßigkeit. Teilweise rieche ich ja sogar schon ranzig und sowieso. Meine biologische Uhr, tick-tack, tick-tack, heck-tick-tack, heck-tick-tack. Und mein biologischer Wecker klingelt zum Gruß und ich stelle ihn auf Snooze, denn ich will noch nicht aufstehen, ich will noch nicht auf wen stehen. Tick-tack, heck-tick-tack, brrrr. Mein biologischer Wecker klingelt wieder zum Gruß und ich stelle ihn nochmal auf Snooze. Tick-tack, heck-tick-tack, brrrr. Als mein biologischer Wecker zum dritten Mal klingelt, wache ich endgültig auf und bin von Erwartungen umzingelt. Ja, ich muss mich jetzt echt ranhalten, denn das wird von mir erwartet, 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 erwartet. Doch ob er wartet? Das bezweifle ich. Ja, ob er oder sie auf mich wartet, das glaube ich nicht. Doch plötzlich sehe ich dich. Und mein Herz schlägt schneller, meine Gedanken drehen sich um dich wie ein Hubschrauberpropeller. Mir wird so heiß wie in einer Sauna und ich wäre dir jetzt wirklich gerne saunah. Mein Gesicht wird rot und mein Herz bleibt kurz stehen. Doch ich bin ja keine Ampel und ich bin noch nicht tot, deshalb fängt es noch, bevor ich grün werden muss, wieder anzugehen, bis es dann anfängt zu holpern, während Komplimente über meine Lippen stolpern. Ja, sollte dich jemals wer beleidigen, mein Herz will dich jederzeit verteidigen, denn es schlägt nun für dich. Und dann schreie ich, ich will mit dir 5 Kinder! Und streiche zärtlich mit meinem Finger über dein Gesicht. Doch du spürst es nicht, denn das hier war bloß Tinder. Und plötzlich bist du weg. Ja, ich habe dich einfach so weggewischt, als wäre ich Zewa und du nur ein Dreckfleck. Und jetzt bist du weg. Und ich bin wieder allein, allein, du bist weg. Und ich bin wieder allein, ein neues Gesicht. Doch ich traue mich einfach nicht, wen anzuschreiben, aus Angst dann doch wieder alleine zu bleiben. Ja, das macht doch eh alles keinen Sinn. Niemand würde mich so lieben, wie ich eben bin. Oh, welch ein Schmerz. Und während ich hier traurig motze, bricht mein Herz. Bleh. Jetzt riecht sie auch noch überall nach Kotze. Naja, so habe ich wenigstens nett gewürgt. Wenn wir schon mal beim Thema sind, Liebe geht ja bekanntlich durch den Magen. Dass sie am Ende dann scheiße ist, kann man also logisch sagen. Jetzt kommt der Rap-Teil. Drum werde ich die Schmetterlinge in meinem Magen jetzt endgültig erschlagen, ihnen die Flügel klauen und dann wie im Flug abhauen, auf den 7. Himmel geschissen. Ich flieg gleich ohne schlechtes Gewissen in den 8. hinauf und scheiß auf die Welt drauf. Ist meine Suppe versalzen, spuck ich sie dir ins Gesicht. Verliebte Köche und so gibt es bei mir nicht. Ich hau dich mit meiner Faust von den Socken. Du redest von Liebe, doch ich will nur mit dir zocken. Und ob ich dann Pech im Spiel, ist das Glück für die Hiebe. Und jetzt gib mir Geld, denn wer Glück hat im Spiel, hat auch Geld für die Liebe. Und dann eine schnelle Nummer, 112, Hiebeskummer. Und jetzt gib mir bitte keinen Kuss, weil mein Herz dich sonst wirklich schlagen muss. Ja, Liebe ist doof. Denn da, wo sie hinfällt, ist sie über irgendetwas gestolpert. Lieben ohne Hindernisse geht also nicht. Und der Einzige, der mich nicht verlässt, der bin ich. Ja, auch in den schwersten Zeiten bin ich stets bei mir geblieben. Drum habe ich jetzt beschlossen, ich werde nur noch mich selber lieben, bis dass der Tod mich scheidet. Ich habe Scheide gesagt. Und wenn ich mir dann doch mal einen Laufpass gebe, ey, dann ist das okay, denn Joggen würde mir eh mal wieder gut tun. Und wenn jetzt mal wieder von mir erwartet wird, mich zu verlieben, dann werde ich diese Erwartungen gekonnt von mir wegschieben, denn so wie ich das sehe, ist Liebe nicht ein Märchen zum Glück, sondern kein Märchen zum Glück. Und ich bin auch keine gute Fee, also hat niemand 1, 2 oder gar 3 Erwartungen an mich frei. Ich baue mir mein Wolkenschloss so, wie es mir gefällt und ich will keinen Märchenprinz mit Ross und ich brauche auch keinen Held, ja verdammt. Ich bin nicht Schneewittchen und ich will auch keinen Prinz. Ich will viel lieber ein echtes Sahneschnittchen, zum Beispiel von Linz, das ist so eine Kuchenfirma. Und ich bin auch nicht Dornröschen und ich mag auch keine Röschen und ich bin auch nicht Cinderella, Ella, Ella. Denn mit Sportschuhen laufe ich schneller, ey verdammt, es tut mir echt leid, wenn das jetzt deine Laune vermiest, doch ich bin nicht die Schöne, ich bin einfach lieber das Biest. Denn ja, das ist nun klar, mein Herz, das schlägt zwar, doch es schlägt nicht dich und auch nicht mich, nein, es schlägt einzig und allein für mich. Fertig. Dankeschön.